Ruf mich an! Hallo, Pato! Oh, Entschuldigung. Tut mir leid, du willst lieber deine Ruhe haben, stimmt's? Einverstanden. Ich werde mich bemühen. Ah, okay, Ruhe. Klar. Ja. Ein neues Handy. Sieht echt cool aus. Was hast du jetzt vor zu machen? Das erste wäre, einen guten Klingelton auszuwählen. Er macht was her. Es scheint, du bist nicht der Einzige, der auf deinen Klingelton abfährt, Pato. Das ist ja ein echtes Fest. Das wäre erledigt. Nun wieder allein. Eine kleine, ruhige Runde drehen. Ganz für sich alleine. Das ist Ellie, die dich da anruft. Ah, Ellie ruft dich an, weil sie den Klingelton deines Handys wieder hören will. Kann ich gut verstehen. Das ist Pocoyo. Der will bestimmt auch den Klingelton wieder. Oh, Pato, komm zurück. Der Klingelton macht einen schon ziemlich an. Du hast dein Handy so eingestellt, dass es vibriert. Jetzt wird dich niemand mehr stören. Ich finde, das macht Sinn. Schau! All deine Freunde sind da. Warum legst du das Handy nicht weg und gehst zu ihnen? Pato, dein Telefon. Da ruft überhaupt niemand an. Schon seltsam. Schon wieder niemand? Wo kommt dann dieses summende Geräusch her? Ah, es ist Schlummerpieps, die schnarcht. War also nur ein falscher Alarm. Oh, tut mir leid, Pato, der Kuchen ist alle. Aber es gibt noch jede Menge Karotten. Pato, was für ein Spiel spielst du da auf dem Handy? Scheint viel Spaß zu machen. Aber würdest du nicht noch mehr Spaß haben, mit deinen Freunden zu spielen? Aber Pato, nein, nicht in den See schmeißen. Fred braucht mal dein Telefon. Das ist doch okay, oder? Ah,
Er hat eine Pizza bestellt. Und Ellie hat all deinen Freunden getextet. Dieser tolle Klingelton. Ist es nicht herrlich, Patto? Eine Tanzparty mit Pizza. Das macht Spaß. Bis zum nächsten Mal, Freunde. Hol den Ball! Pocoyo und Lula gehen heute an den Strand. Hallo, Pocoyo. Hallo, Lula. Hallo. Wie schön, ein Tag am Strand. Sie haben einen Picknickkorb dabei und einen Sonnenschirm und... Pocoyo, wo läufst du denn hin? Da geht es doch gar nicht zum Strand. Ach, was für eine gute Idee, Pocoyo. Ein Ball. Er ist rund, orange und klein. Damit kann man wunderbar am Strand spielen. Rund. Ja, richtig. Rund, wie ein Kreis. Sehr gut, Pocoyo. Ich bin sicher, Lula freut sich schon darauf, am Strand mit dem Ball zu spielen. Ja. Pocoyo? Der Strand ist aber... Also, das ist auch nicht der Weg. Oh je. Da bist du ja. Und wo ist jetzt der Ball? Siehst du ihn, Pocoyo? Welches von den Dingen ist der Ball? Kann vielleicht einer von euch sagen, welches sein Ball ist? Das Runde! Es ist das Runde! Rund! Das ist richtig, Pocoyo. Dein Ball ist rund. Jetzt können wir an den Strand gehen. Unser Freund Patto scheint ja viel Spaß zu haben. Sehr schön, Patto. Oh nein, pass auf! Das war aber knapp, Patto, was? Achtung, jetzt kommt Lula. Oh, ui. Armer Patto. Dabei hatte er sich doch solche Mühe gegeben. Patto, Patto, ich glaube, Pocoyos Ball ist hier irgendwo dazwischen. Kannst du vielleicht helfen? Und? Tja, Patto hat recht. Hier gibt es nur runde Dinge. Aber war dein Ball nicht noch irgendwie anders, Pocoyo? Kann vielleicht einer von euch, Pocoyo, sagen, woran er seinen Ball erkennt? Er ist orange. Der Ball ist orange. Orange. Oh, Lula hat ihn auch entdeckt. Nein, nicht schon wieder. Oh, tut mir wirklich leid, Patto. Hey,
Hey, Ellie jongliert. Wie gut sie das macht. Pass auf, Ellie. Oje. Hallo, Ellie. Ellie! Das sieht jetzt schon etwas schwieriger aus, nicht wahr? Vielleicht solltest du Ellie einfach sagen, wie dein Ball aussieht, Pocoyo. Grün, orange. Nein, das ist er nicht. Was wissen wir noch über Pocoyos Ball? Er ist rund, er ist orange und... Kann vielleicht einer von euch Pocoyo helfen? Wie kann man herausfinden, welcher sein Ball ist? Er ist klein. Klein. Gut gemacht. So, da du deinen Ball nun wieder hast, können wir jetzt endlich zum Strand gehen. Der Strand, da ist er. Wir haben es doch noch geschafft. Gut gemacht, Pocoyo. Letztendlich ist es doch noch ein herrlicher Tag für Pocoyo geworden. Und für mich übrigens auch. Macht's gut. Bis bald. Kopf über. Na, wen haben wir denn da? Das sieht doch aus, als wären das unsere Freunde Baby Pieps, Pato und Pocoyo. Hallo. Hallo. Das müssen wir uns mal näher ansehen. Sie scheinen großen Spaß zu haben. Seid schön vorsichtig. Wir wollen ja nicht, dass jemandem irgendetwas passiert. Oh, wie? Pato, was machst du da oben? Wie bist du? Du bist verkehrt herum sozusagen. Kopf über. Ich weiß, das ist ziemlich seltsam. Pato? Pocoyo. Pato ist, ja, er ist hier, aber nicht da, wo du ihn erwartest. Er ist irgendwie über dir. Er sitzt da fest. Du glaubst mir nicht, stimmt's? Kann mir vielleicht einer von euch helfen? Könnt ihr Pocoyo sagen, wo Pato ist? Er ist da oben. Er ist verkehrt herum. Siehst du, was ich meine? Pato! Pato! Was machen wir jetzt bloß? Spring, Pato, spring! Warte, ich weiß was. Vielleicht kann Ellie uns helfen. Sie ist doch so groß, sie könnte Pato mit ihrem Rüssel greifen und ihn wieder zu uns herunterbringen. Schnell, Pocoyo, geh und bring Ellie her. Nicht aufregen, Pato. Ellie, wir brauchen deine Hilfe. Es ist ziemlich schwer zu erklären. Vielleicht kommst du mit und ziehst es dir selbst an. Tja, genau das wollte Pocoyo dir erzählen. Du willst hochspringen? Fertig, Pato. Fertig, Ellie. Dann zählen wir jetzt bis drei. Eins, zwei, drei. Oh je. Das hat nicht so geklappt, wie ihr euch das vorgestellt habt, oder? Was macht Ellie denn nun? Verstehe. Oh, Pato, warte, sie will doch nur... Nein, du hast das Falsche. Nein, ich denke, Ellie hat eine Idee.
Na los, Pato. Fertig, Pato. Spring! Oje. Wie es aussieht, hat das wieder nicht geklappt. Ja, genau. Pato kann doch fliegen. Weiter, weiter, Pato. Oh nein. Ach, du armer Pato, du. Vielleicht sollten wir Pato ein bisschen aufheitern, Pocoyo. Und was denkt ihr? Ist das eine gute Idee? Ja! Heitert ihn auf! Aufheitern! Na, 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 Pato. Nicht weinen. Pato, sieh nur. Pocoyo hat deine Lieblingsblumen und deine Gießkanne gebracht. Geht es dir besser, Pato? Ellie hat dir etwas zu trinken gebracht. In deinem blauen Lieblingsbecher. Und seht doch nur, wie aufmerksam. Ach, Pato, wie gut, dass du so tolle Freunde hast. Pocoyo, was hast du mit dem Wecker vor? Ah, verstehe. Ihr habt miteinander gespielt und nun ist es Zeit für eine Pause. Pato, sieh dir das an. Du bist wieder runtergekommen. Ja! Na, worauf wartet ihr denn noch? Heute habt ihr Pato wirklich gezeigt, wie viel euch an ihm liegt. Ganz toll, Pocoyo. Ihr seid wunderbare Freunde. Tschüss. Macht's gut. Bis bald. Hello, Pocoyo. What have you got there? Letter. A letter. Wonderful. Now, if only you had a postman to deliver it. A postman. Fantastic. The postman says your letter is missing something. The stamp. You forgot the stamp. Stamp. Now, Postman Pato can deliver your letter. Can you tell Ellie what Pato is? He's a postman. A postman. And he's got a letter for you, Ellie. Ellie has something for Postman Pato, too. Uh-oh. Ellie's letter is missing something. Can you tell Ellie what she forgot? A stamp! She forgot a stamp. That's one happy postman. Hi, Ellie. Ellie, Ellie, Ellie! Search, search, Ellie! Pocoyo wants you to search for a word on your computer. Sand! The sea! Ellie is searching for send and receive. Caterpillar sends flowers. Baby bird receives the flowers. Baby bird sends a present. Caterpillar receives a present. More! Let's see more videos of send and receive. Send. Receive. Send.
Receive! Send! Receive! Thank you, Ellie! Yes, thank you, Ellie. Well done. Oh, boy. Postman Pato is very busy today. What is that? A letter! A letter for Caterpillar! Oh, look. It's a parcel. A parcel for Fred. Oh, my. Poor Pato. There were too many letters and parcels. Wheel of Colors! Welcome to the show. Today's color is... blue! Everyone look for something blue. Something blue. Let's see what you can find. All right, let's see your pictures. A blue pencil, a blue balloon, and a blue backpack. Good, keep searching for blue things. A blue door, perfect. A blue racket, excellent. And this, do you know what it is? Very good. Hooray for blue! Ellie says they're sorry for giving you so many letters and parcels, but could you please make one more tiny delivery? What a lot of parcels! Where is that music coming from? From the parcel! From the parcel! Look, Postman Pato, they're all for you! It's a party! How wonderful! With a stamp. Postman, postman. Pato the postman. Postman, postman. This is a parcel. Postman, postman. A parcel with a stamp. Postman, postman. Pato the postman. Postman, postman. Which the postman delivers. Postman, postman. Then your friend receives it.